Die Noten hab ich leider nicht und wenn du BSAs hast, dann ist das für dich B, Es. In dieser Reihe in Es spielbar, ein B in der ersten Reihe eher schlecht. Das war das Zwischenspiel. Das sind die Melodietöne, das andere ist Zwischengeflatter. Also, Schub, das Gleiche mit einem Ton tiefer. Das ist der klassische Griff. Auch wieder eine klassische Floskel. Und Kreuz. Also, die Grundmuster ganz einfach. Kreuz und hinauf und hinunter. Das meinst du, glaub ich, mit der zweiten Unterstimme. Da ist die Sekund. Das spielt man auch gerne, da kannst aber du entscheiden. Wieder das Dreieck. Und jetzt die Diagonale. Und wieder das Dreieck. Das ist Element auch vom Zwischenspiel. Jetzt einen Ton tiefer. Ist zwar der gleiche, aber das schaffst du ohne Noten, ganz sicher. Und der kommt tausendmal, dieser Kreuzgriff. Bauermadel, ich könnte jetzt 20 Liedln, Stickln aufzählen, wo dieser Kreuzgriff oder diese Floskeln. Und je mehr du dich damit beschäftigst, desto lockerer geht's dann in anderen Stickeln auch. Ein gewisses Griffmuster, automatisieren. Diagonale, die Hand bleibt ruhig. Und so weiter. Wenn dir das noch zu schnell ist, bitte meld dich, ich spiel das noch langsamer drauf. Aber wenn du jetzt meinst, du brauchst die Griffschrift, ja, das Muster. Und das Muster hast du jetzt gehört, so. Und siehst du einmal. Und jetzt automatisierst du das mit Blödeln. Und so weiter. Vielleicht hilft's dir. Schöne Grüße in die Steiermark.